Ob im Vorgarten oder im Kübel auf der Terrasse, die Harlekinweide ist mit ihrem reizvollen Laub ein absoluter Hingucker. Diese Weide mit dem schönen botanischen Namen Salix integra hakuru nishiki wächst als Hochstämmchen oder als Strauch. Sie kann bis zu 2 Meter hoch und auch genauso breit werden. Die länglichen Blätter sind weißgrün panaschiert, also gescheckt. An den Triebspitzen werden die Blätter rosafarben und es wirkt dann so, als wären das die Blüten der Harlekinweide. Die tatsächlichen Blüten sind allerdings gelb und sehr unscheinbar. Harlekinweiden werden meist im Topf angeboten und können ganzjährig gepflanzt werden, außer in Frostperioden. Gebt dem Gehölz einen sonnigen bis halbschattigen Platz im Garten. Weil dieses Gehölz eher viel Wasser braucht, solltet ihr es gelegentlich gießen. Das gilt vor allem für Exemplare im Kübel. Diese solltet ihr alle paar Jahre umtopfen und in frische Erde setzen. Damit die Harlekinweide schön dicht wächst und viele rosafarbene Triebe bekommt, schneidet ihr sie im Spätwinter kräftig zurück. Noch ein Tipp: Wird die Harlekinweide im Kübel gezogen, solltet ihr diesen zum Überwintern gut einpacken, damit er nicht durchfriert. Beim Kauf sollte die Harlekinweide viele kräftige Triebe haben und eine schön rundlich aufgebaute Kronenform zeigen.